Schaue mer mal, was die Herrschaften treiben. Ach so, Pause, Moment. Jetzt. Jemand hämmert. Natürlich, der Karl, er hämmert am Scheißhaus rum. Okay, schau mal, er hämmert und tut das Klo verbessern, selbstreinigend. Das heißt, wir müssen das Klo nimmer putzen. Die Jenny tut Anmachspruch, du Baby. Reiß di vielleicht zusammen. Geh weg vom Butler. Das is meine Mülltonne da draußen, gell? Ja, das passt schon. Da neben der Treppe hat das beschissen ausgeschaut. Das war scheinbar der Karl. Der hat soeben das Klo verbessert. Ja, die Carla tut schreiben. Was tut der Mikey? Was tut der? Trainieren. Natürlich. Ja, der hat zuletzt ganz schön zugenommen, gell? Und war außer Form. Deswegen müssen wir den wieder trainieren. Tut neben dem Hubertus, ha? Was tut er? Erst tut er ihn außer und dann wirft er ihn wieder rein. Was hat der Karl? Moment. Geisterjäger? Wir wissen ja, er ist im Geisterjäger, im Dienst, was? Im Dienst. Wo tut der Geister jagen, ha? In der Wohnung drin. Ihre Familie kritisieren. Die Jenny freut sich über irgendwas. Über meine Blumen. Gefallen dir die? Geil, oder? Er kritisiert seinen Enkel schön. Ist ja unverschämt. Die Sorgen seiner Schwiegertochter interessieren ihn nicht. Dem scheißegal, schön, er streit lieber. Objekt überprüfen. Er schaut sich die Bleme an. Jawohl. Schwing die aus in den neuen Garten. Die neue grüne Oase. Mit Herkules und Gloria. Ja, pass auf, wenn du schon draußen bist. Kannst du trainieren. Objekt kaufen, Waschmaschine, vergiss es. Keine Waschmaschine mehr. Haben wir grad wieder den Krach da, gell? Wie zuletzt. Was hat denn der Butler, ha? Der ist miad. Oh Gott, Mikey, was tust du? Eine Schande. Ja, hat denn der nichts zum tun, ha? Kein Auftrag. Er ist bloß eine überflüssige Spürnase und kein Auftrag hat er. Was tut er jetzt? Mit Spielzeug spielen. Mikey, Gottes Willen. Ich find, da draußen ist unser Flur, oder? Was ist das? Flur, oder? Eigentlich. Also das da draußen, das ist doch unser Flur, oder? Der Eingangsflur. Man kommt von der Haustür rein und steht im Flur herinnen. Aber der ist ziemlich lau, find ich. Da gehört fast irgendwie ein Regal her, ha? Warte, das nächste. Moment. Mikey, geh du mal auf die Seiten. Stehst im Weg. Er kann eigentlich mal grillen, ha? Probieren mer das aus. Jetzt können se draußen essen. Geil. So, pass auf, jetzt hab ich Platz. Die Spieluhr wirf ich mol auf d'Seiten. Da her. Und die braucht, erinnert, ein Regal. Bei de Oberflächen, ha? Esstische, Beistelltische, Kaffeetische, Schreibtische, Schaukästen. Was heißt denn Schaukästen? Schränke. Ach so, das was in der Küche schön. Ein Hängeschrank. Geil. Ich hab ja einige neie Küchen drin, gell? Ich hab da ein bissel was eibaut. Bei Gelegenheit werden wir auch die Küche umbauen. Ein bissel schäbig. Schaukästen, was heißt denn Schaukästen? Was ist das da? Ein kubischer Sockel. Was tut der? Er steht da rum. Jetzt, Hatschi, gehen wir näher. Geil, schön. Eine Kommode hier. Passt die da hin, ha? Oder, was haben wir noch? Ein Massagetisch. Geil. Eine Bar. Haben wir denn kein Regal? Das doch nicht. Gibt's denn ein Eckregal? Gibt's nicht, ha? Das da. Schaut aber nicht gut aus. Ich tät sagen, ich nemm das da. 300. Das stell ich da her. Kann man da was aufstellen? Ich weiß gar nicht. Oder steht das grad so rum, ha? Du und die Gretel, ha? Spinnst du? Geh von meiner Couch weg. Ja, vielleicht sollte die Katze wieder einen Kratzbaum kaufen, ha? Ich hab ja ihr Häuschen, hab ich verkauft. Und die Bäume stehen da draußen. Moment einmal. Die tun mir weggert. Ich glaub, dass ich für die keine Verwendung mehr hab. Aber ich brauch einen Kratzbaum. Das Katzenklo der Zukunft. Für 300. Was ist das? Das ist ein Katzenklo. Brauch ich das? Das nehmen wir mal her, ha? Da her. Schauen wir mal. Und ein Kratzbaum. Das Ding da. Stell ich den? Wo stell ich den noch hin? Kein Platz mehr. Jetzt sind wir erst vor kurzem eingezogen und haben schon keinen Platz mehr. Darf das wahr sein? Ich stell das erstmal außer. Erst einmal. Bis ich einen Platz hab. Katzenhaus bewachen. Die Gretel, pass auf. Wer quatscht da, ha? Was tut denn die Jenny, ha? Sprechen beibringen. Das ist richtig. Er trainiert noch vor der Gloria und er grillt. Wer ist das da? Der Michael Junggesell. Wo kommst du her, ha? Der trampelt durch meinen Garten. Kommt der von da drüben oder was? Was ist da drüben? Nix. Kommt der aus den Bergen? Der Mann aus den Bergen. Un da kommt jetzt die Sue Scotch. Eine Verwandte vom Whisky. Ja, Mikey. Du essen. Was schreien Sie, ha? Mach dir jetzt, na, Baby. Hab noch e paar Hotdogs. Carbonara essen. Ja, gut. Kannst mache. Partner werden, im Moment net. Sonst geht mir die Kohle aus. Muss ich e bissel was verdiene. Hab einiges in den Garten gesteckt. Und der Futternapf schaut ziemlich leer aus. Pass mal auf, wer muss denn aufs Klo? Der Willi, pass auf. Mach mal die sehen, was da passiert. Wo ist der Willi? Hat der zugenommen, ha? Schaut irgendwie so fett aus. Ja, komm, Willi, bist du langsam. Oh Gott, schau, was sie tut. Diese Sau hat da hingeschissen. Können wir das zusammenscheißen? Net, gell? Jetzt geht der Willi da rein. Schauen wir mal. Appetitlich. Mach schon, lass raus. Oh, schön. Modern, oder? Da fährt irgendwie so ein Laserding um und verbrennt die Scheiße. Geil. Was panscht denn sie um, schön? Was macht denn sie da? Ach so, sie schlaft. Ist das ihr Bett schon, oder? Schon, gell? Ist ihr Zimmer. Das müssen wir vielleicht auch noch Carla-gerecht einrichten, ha? Vielleicht andere Tapeten. Sag mal, lass du meine Storne in Ruhe, gell? Hau ab. Was passt dir nicht, ha? Davito! Du Borgnet! Was flucht denn der, ha? Und er hat jetzt den braunen Gürtel. Geil. Oh, schön, jetzt spinnt er. Oh Gott, er muss dringend aufs Scheißhaus. Sonst, glaub ich, nässt er sich ein. Und, pass auf, duschen. Und hinterher darf er schlafen. Wird Zeit. Die Jenny ist immer noch. Was tut denn die immer noch? Ah, Baby, du musst auch aufs Klo gehen. Und dann pennen gehen. Sie schlaft und der Mikey schlaft ebenfalls. Ja gut, alle verräumt. Und Mikey muss noch einen kontaktieren. Was treiben denn sie schon? Bis wieder Flöhe haben.